अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير इस आयत का तर्जुमा है कि और हर एक के लिए एक मतमय नज़र है जिसकी तरफ वो मुंह फेरता है। बस नेकियों में एक दूसरे पर सबकत ले जाओ, तुम जहाँ कहीं भी होगे अल्लाह तुम्हें इकट्ठा करके ले आएगा। यकीन अल्लाह हर चीज़ पर जिसे वो चाहे दायमी कुदरत रखता है। Wo auch ihr immer seid, wird Allah euch versammeln. Sicherlich hat Allah Allmacht über alles, was er will. खुदा ताला ने एक ऐसा हुक्म इरशाद फरमाया In diesem Ayat जो हर hat फर्द जमात Gott की हर किसी eine Anweisung gegeben, die für jedes Mitglied der Jamaat für seine persönliche Entwicklung und Fortschritt wichtig ist, nämlich jede Entwicklung und jeder Fortschritt, das ihm Gott näher bringt und denjenigen, die von sich behaupten, Muslime zu sein, zu wahren Muslimen macht. Und auch allgemein für die Jamaat ist diese Anweisung notwendig, nämlich, dass ein wahrhaftiger Muslim, ein wahrhaftiger gläubiger Mensch, eine Jamaat, die wahrhaftig muslimisch ist, muss dieses Ziel haben, im Guten Fortschritte zu erzählen. Allah sagt, es gibt Millionen und Milliarden von Menschen auf der Welt. Jeder von diesen, bis auf wenige Ausnahmen, hat ein Ziel, das er zu erreichen sich bemüht. Der eine hat dieses Ziel, der andere hat jenes Ziel. Selbst jene, die was Falsches machen, haben auch ein Ziel und dieses Ziel wollen sie erreichen, auch wenn dieses Ziel zum Schlechten hinführt und letztendlich für sie selbst schädlich ist. Zum Beispiel ein Dieb, der verbraucht einen Großteil seines Tages damit, wo er in der Nacht überall und wie er gut
stehlen kann. Oder Räuber planen dafür, wie sie Raubzüge durchführen. Es gibt Leute, die Ungerechtigkeit im Namen der Religion zu ihrem Ziel erklärt haben und dafür ihre Pläne schmieden. Sie erziehen unschuldige Kleinkinder dazu und dafür wenden sie Geld und Zeit auf. Und nach langem Bemühen bereiten sie diese Kinder darauf vor, Selbstmordanschläge auszuüben. Und durch diese terroristischen Taten töten sie unschuldige Menschen. Und leider ist es so, dass von solchen Attentätern und ihren Planern die Mehrheit jene sind, die sich selbst Muslime nennen. Und diese Leute spielen mit dem Leben unschuldiger Menschen und bringen durch ihre Taten die Lehren des Islam in Verruf, bringen die Muslime in Verruf. Und das bei einer Religion, für die Gott dieses Ziel gesetzt hatte, Fastabiqul Khairat, nämlich in alle guten Sachen sollt ihr euch versuchen, Fortschritte zu erzielen. Es ist nicht beschränkt auf eine gute Sache, sondern alle guten Sachen und Taten solltet ihr das Ziel haben, miteinander zu wetteifern und Fortschritte zu erzielen. Jegliche guten Taten ist euer Ziel und nur dann könnt ihr euch wahrhaftige Muslime nennen. Allah Ta'ala sagt, Lekulle Wijhatun huwa Mawalliha. Für jede Nation oder für jeden ist ein Ziel, das er zu seinem Sinn, Lebensaufgabe erklärt hat. Vicha bedeutet eine Richtung. Und es bedeutet auch Weg oder auch die Bemühungen, um ein Ziel zu erreichen. Also für einen Gläubigen ist diese Bedingung gesetzt worden, dass er in jene Richtung sehen soll, in der Richtung zu sehen, Gott ihn geboten hat. Und dann nicht nur in diese Richtung soll er sich sehen. Dort gibt es vielleicht mehrere Wege. Und von diesen Wegen soll er jenen Weg wählen, den zu wählen Gott ihn geboten hat. Und dann soll er nicht blind auf diesem Weg gehen, sondern der Gang auf diesem Weg muss ein Ziel haben. Und dieses Ziel ist das, was Gott uns erklärt hat, nämlich Fastabiqul Khairat, also im Guten miteinander wetteifern. Nicht nur das Gute tun, sondern miteinander wetteifern. Und sich darum bemühen, besser zu sein als andere. Und nicht nur miteinander wetteifern und versuchen, besser zu sein als andere, sondern auch jene, die zurückgeblieben sind, die schwach sind, denen mitnehmen. Das heißt, dass der Fortschritt der Gemeinde auch vor den Augen eines jeden Gläubigen sein soll. Also wahrhaftiger gläubiger Mensch ist derjenige, der nicht nur selber Fortschritte erzielt, sondern auch sich darum bemüht, dass andere Mitglieder der Gemeinde Fortschritte erzielen. Er nimmt andere mit auf dem Weg.
er versucht auch für sie Möglichkeiten und Chancen zu eröffnen, damit sie Fortschritte erzielen. Damit der Fortschritt der Jamaat, der Gemeinde auch geschieht und die Jamaat insgesamt voranschreitet. Die Jamaat Ahmadiyya ist diejenige Gemeinde, die deshalb gegründet worden ist, damit man jene guten Sachen, die der heilige Prophet sallam gebracht hat, in diesen guten Sachen miteinander wetteifern. Darunter sind auch die Pflichten gegenüber den Mitmenschen, als auch die Pflichten gegenüber Gott. Gott hat den heiligen Propheten sallam zu Gnade und Barmherzigkeit für alle Welten gemacht. Und deshalb ist es auch eine Aufgabe dieser Gemeinde, den Menschen zu dienen. Und das kann passieren, indem man Gnade und Barmherzigkeit verbreitet. Ich habe vorhin das Beispiel gegeben, dass es Leute gibt, die die Kinder zum Falschen erziehen und dadurch Selbstmordattentate ausbilden. Aber man kann der Menschheit durch Selbstmordattentate oder durch Raketen und Panzer nicht dienen. Es sind deshalb auf der Welt heute die Ahmadis gerade diejenigen, die jederzeit sich darum bemühen, die Barmherzigkeit des heiligen Propheten sallam in der Welt zu verbreiten und dafür sich das ihnen Mögliche tun. Diese Bemühungen sind auch dadurch, manifestieren sich auch dadurch, dass man die Botschaft des Islam verbreitet, die Botschaft des heiligen Propheten sallam, auch dadurch, dass man den heiligen Koran in verschiedenen Sprachen der Welt übersetzt und diese Übersetzungen verbreitet, auch dadurch, oder sie manifestiert sich auch darin, dass man gute und höhere moralische Werte den Menschen lehrt, dass man der Menschheit dient durch Krankenhäuser, dass man in weit entfernte Gegenden der Welt den Kindern, den Menschen Bildung zukommen lässt und sie dadurch dazu befähigt, das Gute zu erkennen. Und vor allem manifestiert sie sich darin, dass man die Menschen zu dem heiligen Propheten sallam bringt und sie zu jenen Menschen macht, die sich vor Gott verneigen. Also sind die Ziele und Aufgaben der Jamaat Ahmadiyya keine geringfügige Ziele. Das Versprechen, das wir mit dem Imam dieser Zeit geschlossen haben, ihm gegeben haben, ist kein geringfügiges Versprechen. Ich habe etwas von diesem Ziel erklärt, das Gott uns gesetzt hat, nämlich jene Wege beschreiten, die Gott für uns festgelegt hat. Und Satan hatte das bereits gesagt, dass er auch auf diesen Wegen versuchen wird, die Menschen abtrünnig und abwendig zu machen. In der Bemühung, das Gute zu erreichen, wird er versuchen, Hindernisse zu setzen. Aber dieses Dua, wenn es aus Herzen kommt, nämlich Ihdina Sirat al-Mustaqim, Sirat al-Lazina an'amta alayhim, dieses Dua wird diese Bemühungen des Satans wirkungslos machen. Und der Mensch wird Fortschritte erzielen und jene Segnungen erhalten, die mit dem besten Umma verbunden sind. Deshalb ist es für einen jeden von uns, groß, klein, Kind, Mann, Frau,
Ein jeder von uns soll sich in dieser Hinsicht sich bemühen, alle guten Eigenschaften anzueignen. Und das Ziel, das uns gesetzt worden ist, sollten wir versuchen zu erreichen. Allah Ta'ala hat im Heiligen Koran die Gläubigen angewiesen, Gutes zu tun, und unter diesen guten Sachen ist eine Sache das Spenden im Wege Allahs, das Spenden vom Gut. Diese Opfer, diese finanziellen Opfer sind auch notwendig und wichtig für jene Ziele, die ich bereits genannt habe, nämlich die Verbreitung des Islam und Dienst an der Menschheit. Die Geschichte der Ahmadiyya Muslim Jamaat ist ein Zeuge darüber, dass seit über 120 Jahren die Mitglieder der Jamaat für diese Ziele spenden. Diese Opfer sind eine Eigenschaft und ein Markenzeichen der Ahmadiyya Muslim Jamaat geworden, und zwar in dem Maße, dass die Nicht-Ahmadis darüber staunend sind, weil sie nicht wissen, was dahinter steckt. Diese Opferbereitschaft ist in einem Ahmadi deshalb vorhanden, weil er gemäß der Anweisung Allahs das Ziel sich gesetzt hat, Fastabiqul Khairat, im Guten miteinander zu wetteifern. Auf der Welt sind es heute nur die Ahmadis, sie sind es, die das Beispiel der besten Umma zu einem Beispiel der besten Umma geworden sind und miteinander im Guten wetteifern und versuchen, besser zu sein als andere. Im Guten miteinander zu wetteifern, Fortschritte zu erzielen und die Botschaft der Jamaat überall auf der Welt zu verbreiten. Dafür sind sie es, die finanzielle und zeitliche und andere Opfer bringen. Keine Jamaat und keine Macht der Welt, keine Regierung, keine Gruppe kann unseren Fortschritt aufhalten oder mindern, solange wir diese Anweisung Fastabiqul Khairat uns verinnerlichen und demgemäß handeln. Und der wahrhaftige Liebhaber des heiligen Propheten, den wir akzeptiert haben und ihm ein Versprechen gegeben haben, dieses Versprechen wird inshallah niemals die Opferbereitschaft in uns kleiner werden lassen. Manchmal ist der Mensch im Erstaunen darüber versetzt. Auch ich bin darüber manchmal verwundert, dass was für Menschen es in der Jamaat gibt, die welche große Opfer darbringen und standhaft darin bleiben. Gott hat Hazrat Masih Salam solch ehrliche, mit ihm verbundene Menschen gegeben, die standhaft kontinuierlich diese Opfer darbringen, die Wahrheit von Fastabiqul Khairat verstanden haben, den Sinn von Fastabiqul Khairat verstanden haben. Und das bedeutet nämlich, miteinander wettzueifern und Fortschritte zu erzielen, und zwar kontinuierlich. Dieses Miteinander wetteifern sehen wir in den Mitgliedern der Jamaat in verschiedenen Sachen, auf verschiedenen Gebieten, und darunter ist eins die finanzielle Opfer. Jedes Jahr opfern die Mitglieder der
finanziell, und darunter sind die alten Ahmadis, die neuen Ahmadis, mittellose Ahmadis und auch reiche Ahmadis. Ein jeder versucht gemäß seiner Möglichkeiten hierin Fortschritte zu erzielen. Wenn es irgendwo einen Mangel gibt, dann ist das der Mangel beim Hinweis darauf. Es gibt keinen Mangel, was die Verbundenheit und Opferbereitschaft der Mitglieder der Jamaat betrifft. Die Mehrheit der Mitglieder der Jamaat, so wie ich bereits erwähnt habe, sind nicht so reich, und deshalb sind die meisten von ihnen, die Opfer bringen, auch gehören zu dieser Schicht, oder das sind Menschen, die nicht reich sind. Es gibt zwar auch reiche Ahmadis, aber im Vergleich zu denjenigen, die wenig bemittelt sind und deshalb ein sehr hohes Niveau an Opferbereitschaft zeigen, ist die Zahl der Reichen weniger. Hier Ahmadis, die im Westen leben, denen hat Gott viel gegeben. Oder man kann sagen, ein Großteil von diesen Ahmadis ist mit Gottes Gnade in einem viel besseren Zustand als vorher. Gott hat ihnen viel gegeben. Sie sollen nicht nur ihre eigenen Opfer betrachten, oder sie sollten nicht zufrieden sein mit dem, was sie spenden, sondern sie sollten sehen, dass das, was sie opfern in einem Jahr, dass im nächsten Jahr dieser Schritt weiter vorangegangen ist oder nicht. Und wenn sie keinen Fortschritt erzielt haben und an derselben Stelle geblieben sind, dann sollten sie sich darüber Sorgen machen. Wie ich aber bereits gesagt habe, die meisten Ahmadis bemühen sich um den Fortschritt. Außer andere Chandas in der Jamaat gibt es auch die Tahriks. Und auch dafür spenden die Mitglieder der Jamaat viel. Manche Tahriks sind für lokale Bedürfnisse der Jamaat. Manche Tariqat sind für Projekte, nationale Projekte einer Jamaat, zum Beispiel für die Moscheen oder andere Projekte einer Jamaat, einer nationalen Jamaat, weil diese Bedürfnisse nicht von den regulären Chandas gestillt werden können. Also spenden die Mitglieder der Jamaat über die regulären Chandas hinaus. Auch in diesem Zusammenhang möchte ich etwas erklären. Die Chandas von Tehreek-e-Jadid und Waqf-e-Jadid sind Chandas, die zentrale Chandas sind. Das heißt, sie werden nicht lokal oder auf der nationalen Ebene verwendet. Oder in manchen Ländern, weniger bemittelten Ländern, wo sie doch Verwendung finden, können die Länder nicht selber darüber verfügen, sondern die Zentrale verfügt über diese Chandas. Deshalb ist es manchmal so, dass manche Amirs und Jamaats denken, das sind doch zentrale Chandas und die können darüber ja nicht selber verfügen. Warum sollen sie dann so sehr sich darum bemühen? Wir haben ja unsere eigenen Projekte, wie ich bereits erwähnt habe, es gibt ja nationale Projekte. Also sie denken, wir sollten zuerst unsere Projekte unseren Projekten Aufmerksamkeit widmen. Aber das Erste, was man dabei bedenken muss, ist, dass wenn man für Gott diese Spenden gibt, dann so zu denken ist falsch. Zweitens,
Auch die Zentrale hat viele Projekte, zum Beispiel in den afrikanischen Ländern, in den asiatischen Ländern, in Indien, Pakistan und selbst in Europa gibt es Länder, wo die Jamaats sehr klein sind und dort wird von der Zentrale aus gespendet. Dann gibt es Studenten in der Jamaat, die Stipendien von der Jamaat erhalten. Und auch dann ist es so, dass gemäß der Anweisung von Fastabiqul Khairat sollte man die schwächeren Brüder, die kleineren Jamaats mitnehmen. Dass man vor Gott auch sagen kann, dass man sich darum bemüht hat, seine schwächeren Brüder mitzunehmen und sie zu unterstützen und zu helfen. Allah hat gesagt, wo auch immer ihr sein werdet, Gott wird euch versammeln. Das heißt, jene, die sich darum bemüht haben, die werden Erfolg haben. Und jene, die Fragen gestellt haben über andere und kritisiert haben, die werden selber darauf zu antworten haben. Diese Fragen, wenn sie kollektiv kommen oder von Einzelnen, auch wenn sie wenige sind gegen das Spirit. Ich habe die Zentrale erwähnt, dann erzähle ich Ihnen heute etwas darüber, damit Sie wissen, dass die Jamaats in der Welt nicht selber für ihre Ausgaben aufkommen, sondern auch oft von der Zentrale unterstützt werden. Zum Beispiel in Afrika und andere Ländern, wo die Zentrale unterstützt, sind 68 Länder. Darunter sind 18 Länder aus Europa, in Asien 18, in Südamerika 6, in Nordamerika 2 Länder. Nur dieses Jahr ist eine große Summe für die Moscheen und Gebäude ausgegeben worden. Dann gibt es Kliniken, Krankenhäuser, Schulen, dann Programme auf Fernsehkanälen und so weiter. Dafür 3 Millionen Pfund sind ausgegeben worden. Dann gibt es manchmal außerordentlich große Projekte in manchen Ländern. Zum Beispiel in Afrika, wo wir Grant geben. Dort gibt es in 35 Ländern 178 zentrale Murabbis. Und die Zentrale kommt für vieles davon auf. Dann gibt es 47 andere Länder, die Grants von der Zentrale erhalten. Auch darin gibt es viele Murabbis aus der Zentrale und die lokalen Murabbis. Dann gibt es zum Beispiel Moschee in Irland. Etwa die Hälfte von den Ausgaben dafür hat die Zentrale gemacht. Auch in Spanien gibt es Ausgaben, etwa 80% von der Zentrale. In Uganda, in Ivory Coast gibt es Gebäude, die errichtet werden, die vollständig von der Zentrale, fast vollständig von der Zentrale gebaut werden. Dann gibt es 19 Länder in Afrika, in denen 99 Moscheen gebaut worden sind und 46 Missionshäuser. Und davon sind 65 Moscheen, also 65 von 99, sind von der Zentrale gebaut worden. Dann gibt es andere Länder,
in denen 26 Moscheen gebaut worden sind. 70 Museumshäuser sind eröffnet worden. Davon sind in Bangladesch 2, in Indien 4, in Philippinen 1, in Nepal 1, in Guatemala, Marshall Island jeweils 1, ist von der Zentrale gebaut worden. Dann gibt es Studenten, gute Studenten, die Stipendien erhalten. Es gibt 4.500 Studenten etwa, die mehrere hunderttausend Pfund Unterstützung erhalten. Und 350 Studenten hiervon sind jene, die promovieren. Dann gibt es Projekte für Strom, Wasser und so weiter in Afrika. Sie alle werden von der Zentrale finanziert. Die Menschen, für den Dienst an den Menschen sind diese Ausgaben, für die Verbreitung der Religion und all diese Aufgaben sind so, dass diejenigen, die dafür spenden, sich an diese Aufgaben sich dann beteiligen, an die Arbeit sich beteiligen indirekt und dadurch erhalten sie die Segnungen Allahs. Auf jeden Fall, diese afrikanischen Länder sollen nicht denken, wie ich bereits erwähnt habe, viele Projekte haben sie selber gemacht. Also sie sollen nicht denken, dass alles von der Zentrale getragen wird. Sie machen auch vieles, auch selbst. In Upper West Region Ghana hat eine Frau, Fatma Daud Sahiba heißt sie, sie hat selber ein Stück Land gekauft und angefangen, dort Moschee zu bauen. In dieser Moschee können 300 Menschen beten. In der Nähe von Accra, gab es viele Bayts und die dortigen Ahmadis haben selbst eine Moschee dort gebaut. Und sie haben in der Nähe von Accra 6 Moscheen gebaut, wovon 4 schon fertig sind und 2 noch im Bau befinden. Eine Frau dort hat eine ganze Moschee selber gebaut. Und diese gleiche Frau hat vorher auch in Accra Stadt eine Moschee gebaut. Ein Murabi aus Ghana schreibt, dass in einer Region in Ghana eine Moschee gebaut worden ist, wovon 50% der Ausgaben von einem Ahmadi getragen worden sind. Hafiz Jibril Sahib, der dortige Murabi, ist heutzutage krank und man weiß nicht, warum er krank ist. Bitte bitten Sie auch für seine Gesundheit. Amisa Franz berichtet, dass als er dorthin gegangen ist, dass er die Ahmadis dort gesehen hat und es waren sehr gute und mit der Jamaat verbundene Ahmadis und als sie über finanzielle Opferbereitschaft gehört haben und die Zitate von Hazrat Masih Islam gehört haben, so ist wenige Tage später ist jemand zu dem Sadr gekommen und hat ihm eine große Summe gegeben und gesagt, seitdem ich Ahmadi geworden bin, seit dem Tag bis heute, das ist meine Chanda. Ich wusste nicht, dass man diese Chanda so geben soll, aber da ich das jetzt gehört habe, habe ich meine ganze Chanda mitgebracht. Letztes Jahr berichtet ein Murabi, dass er ein Dorf besucht hat und nach Maghrib-Gebet hat er Tabligh-Sitzung gehabt und nach Isha-Gebet hat er Videos von Huzur dort gezeigt über die Moscheen und dann weitere Videos über Tabligh und über die Ankunft von Imam Mahdi gezeigt, über das Finanzsystem erzählt. Und als diese Videos zu Ende waren, da stand ein Imam auf von den Hausa-Leuten und ging aus der Moschee heraus.
wir machen uns Sorgen, aber er kam wenig später zurück und sagte, wir haben gehört, dass Imam Mahdi gekommen ist und er hat ein Finanzsystem auch ins Leben gerufen. Ich bin deshalb rausgegangen, weil wir daran uns beteiligen sollten. Und deshalb hat er sofort dort Gelder gesammelt, diese dem Rabbi Sahib gegeben und auch Beitform unterschrieben. Amir Sahib Uganda berichtet, dass am 18. September letztes Jahr gab es ein Meeting der nationalen Amla und sie haben ein dreijähriges Projekt vorgestellt, damit man eine neue Jalsaga bauen kann. Dieser Platz ist 9 Kilometer von Kampala entfernt. Er sagt, in diesem Meeting haben viele Ahmadis große Summen versprochen und angefangen auch zu spenden. Sie haben 83 Millionen Schilling bereits gesammelt. Also die Ahmadis aus reichen Ländern sollen nicht denken, dass die ärmeren Länder nur auf sie angewiesen sind, sondern es ist so, dass sie auch selber viele Opfer bringen. Aber wie Sie wissen, heute ist es so, dass ich von diesen Opfern deshalb rede, weil heute das neue Jahr für Tariq-e-Jadid anfängt und gemäß der Tradition werden auch die Zahlen aus dem vergangenen Jahr vorgelegt und deshalb wollte ich zuerst darauf hinweisen, was das Niveau der Opferbereitschaft eines Ahmadis sein sollte. Dieses Jahr war 78. Jahr von Tariq-e-Jadid, was jetzt zu Ende ist. Und das 79. Jahr hat mit dem 1. November angefangen. Und gemäß den Berichten gibt es 7,2 Millionen Pfund Einzahlungen in Tariq-e-Jadid. Das ist etwa 584.000 Pfund mehr als letztes Jahr. Pakistan hat trotz seiner Situation die erste Position inne. Dann unter den großen Jamaats USA, ist erster unter den Jamaats außerhalb, dann Deutschland an zweiter Stelle, dann Großbritannien drittens, dann Kanada 4, dann Indien 5, Indonesien 6, Australien 7, und Schweiz 8, Belgien 9. Belgien und Ghana sind fast gleich auf. Nein, da ist ein Fehler passiert. Die Reihenfolge ist USA 1, Deutschland 2, Großbritannien 3, Kanada, Indien, Indonesien 6, dann eine Jamaat aus dem Nahen Osten, dessen Namen ich nicht nennen möchte, dann Australien 8, Schweiz 9 und Belgien 10. Und Belgien und Ghana sind nahe bei der Schweiz. Dann unter den 10 großen Jamaats, was die Währung betrifft, Vergleich betrifft, dann dieses arabische Land, dann Indien, Deutschland,
Belgien, Indonesien, Frankreich. Pro Person Chanda. Auch da ist dieses Land aus dem Nahen Osten. Die haben 156, fast 157 Pfund pro Person. Dann USA 118 Pfund, dann Schweiz, dann Japan, dann Großbritannien, dann Frankreich, dann Kanada, Norwegen und dann Deutschland und dann Australien. Genauso ist es nicht nur so, dass die Chandas zugenommen haben, zugewachsen sind, sondern auch die Teilnehmer in Tariq Jadid, die Zahl der Teilnehmer ist höher geworden. Da ist ein Plus von 180.000 Personen hinzugekommen. Unter den afrikanischen Jamats insgesamt Ghana, dann Nigeria, dann Mauritius, Burkina Faso, Uganda, Kenia, Sierra Leone. Da es vergleichsweise ärmere Länder sind, so habe ich sie auch extra genannt. Was die Opferbereitschaft betrifft, sind sie aber sehr weit. In der ganzen Welt ist Nigeria an erster Stelle. Sie haben 64.000 neue Teilnehmer in Tariq Jadid. Und insgesamt ist Nigeria dann im Vergleich der Teilnehmer nach Pakistan an zweiter Stelle gerückt, weltweit. Dann, was den Zuwachs betrifft, Niger, Benin, Burkina Faso und so weiter. Auch Ghana sollte sich hierum bemühen, die Zahl der Teilnehmer zu erhöhen. Es gibt 5.985 Teilnehmer der ersten Stunde bei Tariq Jadid. In Pakistan an erster Stelle Lahore, dann Rabwa und drittens Karachi. Und unter den 10 städtische Jamats Rawalpindi, Islamabad, Sialkot, Quetta, Sargodha, Faisalabad, Mirpur Khas, Nawab Shah, Peshawar und Bahawalpur. In den Kreisen Umarkot, Shekhupura, Gujranwala, Badin, Sangar, Narowal, Bahawalnagar, Hyderabad, Rahim Yar Khan, Mirpur und Khaniwal. Die ersten 5 Jamats in den USA, Los Angeles, Inland Empire, Columbus, Ohio, Silicon Valley, Detroit und Harrisburg. In Deutschland, was Einnahmen betrifft, Cologne, Rodermark, Neuss, Koblenz, Rüsselsheim, Mediabad, Dreisch, Raunheim, South, Fulda und Weingarten. Und die besten 10 Amarats sind Hamburg, Frankfurt, Groß-Gerau, Darmstadt, Wiesbaden, Mannheim, Dietzenbach, Offenbach und Riedstadt. Insgesamt, was die Einnahmen betrifft, ihre Jamaat, also in UK, Masjid Fazal, New Modern, West Hill, Roster Park, Baitul Futuh, Regents Park, Mosque West, Birmingham South und so weiter. Und in den Regionen London, Midlands und dann Northeast.
in den kleinen Jamaats, unter den kleinen Jamaats, Scunthorpe, Bromley, Elusham, Beaumont, dann eine andere Jamaat und dann Oxford. In Kanada, Calgary, Edmonton, East Village East, Surrey East, East Village Center, Woodbridge, Brampton, Flowertown, Mississauga West, Vaughan North, dann eine andere Jamaat und dann Montreal East. In Indien und in den Provinzen Kerala, Tamil Nadu, Andhra Pradesh, Jammu Kashmir, Bengal, Karnataka, Odisha, Punjab, Delhi und UP. Und unter den Jamaats Coimbatore, Tamil Nadu, Kerala, in Kerala, dann Calicut, Kerala, dann Hyderabad, Andhra Pradesh, dann Qadian, 5. Stelle, Karanul, Kerala, Kolkata, Bengadi, Mathutung, Kerala, Chennai und dann Tamil Nadu. Was Tariq-e-Jadid betrifft, möchte ich einige Ereignisse vorlegen aus verschiedenen Jamaats. Jibril Said berichtet aus Kamasi, als ich sagte, dass sie die Zahl der Teilnehmer erhöhen sollten, dass Ghana mindestens 100.000 haben sollte. Sie haben dieses Target immer noch nicht erreicht. Amisa Gambier schreibt, dass einmal eine alte Frau zu uns kam und sagte, wer gibt die meiste Chanda in Tariq-e-Jadid in Farafin Area? Ihr wurde mitgeteilt, dass wenn Ahmadi Sambaju Jan die meiste Chanda zahlt. Also sie fragte, wie viel? Ihr wurde gesagt, 50.000 Delassi. Sie hatte bisher 1.500 Delassi eingezahlt. Sie sagte, ich habe nicht so viel. Aber ich werde mit ihm wetteifern und inshallah mehr zahlen als er. Mir ist aus Spanien berichtet, dass Wafar Rahman Sahiba eine neue Ahmadi-Frau ist. Sie versprach 500 Euro und bezahlte sie auch sofort. Nach Tariq-e-Jadid Chanda wurden ihr auch andere Chandas erklärt und ihr gesagt, dass sie neue Ahmadi ist, kann sie so viel zahlen, wie sie möchte und braucht sie nicht, die Standards einzuhalten, aber sie zahlt das trotzdem demgemäß. Mobalinja Schweiz schreibt, dass der National Secretary erzählt hat, dass jemand zur Schweiz gekommen ist und Asyl beantragt hat. Sein Asylverfahren wurde abgelehnt. Er hatte 1.000 Francs mit sich für den Anwalt und so weiter, aber als das neue Jahr Tariq-e-Jadid anfing, zahlte er diese Summe für Tariq-e-Jadid und sagte, dass der eigentliche Anwalt Gott ist und Gott zeigte ihm die Segnungen, sein Asylverfahren wurde akzeptiert, er bekam auch die Staatsbürgerschaft und das alles ohne einen Anwalt. Aus Kirgisistan schreibt er, dass ein Kirgis Ahmadi 2006 Ahmadi geworden ist, ein junger Mann. Der Mubalik sagte zu ihm und sagte ihm aus Spaß, dass die anderen Leute Menschen Geld geben, um sie in ihre Jamaat zu ziehen, aber bei uns ist das so, dass der unsere Jamaat eintritt, Chanda zahlen muss. Er versprach daraufhin und er hat dann angefangen, regelmäßig Chanda zu zahlen. Er hat 1000 Summen für Tariq-e-Jadid gegeben. Ihm wurde gesagt, er braucht nicht so viel zu zahlen, er soll klein anfangen und langsam
dann zu nehmen. Und nach einer langen Diskussion war er bereit, diese Summe auch etwas zu reduzieren. Von einem anderen Ahmadi wird berichtet, dass er keine Kinder hatte. Er hat angefangen, für einen Sohn und für eine Tochter die Chandas für Tariq-e-Jadid und für Waqf-e-Jadid zu zahlen. Und nach einiger Zeit wurde seine Frau schwanger und sie bekamen Zwillinge, wovon ein Sohn war und das andere eine Tochter. Aus Indien wird berichtet, der Sadr Jamal von Kambodo schreibt, dass Gott ihm seine Unterstützung gezeigt hat. Ich habe viel gebeten für Chanda Tariq-e-Jadid, damit ich zahlen kann. Plötzlich kam jemand zu mir und kaufte alles von mir, und zwar für einen viel höheren Preis, als ich es veranschlagt hatte, und deshalb konnte ich meine gesamte Chanda Tariq-e-Jadid zahlen. Zweitens passierte so, dass ich meine Sachen in einem Geschäft hatte und dort gab es Feuer und die Sachen von anderen Geschäftsleuten wurden alle niedergebrannt, aber meine Sachen blieben davon verschont. Immer wenn ich an diese Sachen denke, bin ich voller Dankbarkeit Gott gegenüber, der uns beschützt hat. Ein anderes Ereignis auch aus Indien. Der Murabi berichtet, dass er den Ahmadis Tariq-e-Jadid erklärte und auch andere Chandas. Nach dem Meeting, sagt er, ging ich zu der Nachbarstadt und ich erhielt einen Anruf, dass eine Frau Beschwerde darüber gegeben hat, dass bisher zwar von den Männern Versprechen abgenommen hat, aber nicht von uns Frauen. Diese Frau hat daraufhin Versprechen für Tariq-e-Jadid gegeben und da auch eingezahlt. Sie ist vor 6 Jahren Ahmadi geworden. Aus Skandarabad, auch aus Indien, wird berichtet, dass eine neue Ahmadi dort berichtet, dass ihr Mann krank war und über ein Jahr krank geblieben ist und sie konnten Tariq-e-Jadid nicht einzahlen, ihre Versprechen. Als der Sekretär Tariq-e-Jadid danach gefragt hat, hat sie den versprochenen Betrag ihnen ausgezahlt, aber gesagt, man solle es ihrem Mann aber nicht kundtun, denn dieses Geld hat er für die Heirat der Tochter zur Seite gelegt gehabt. Ein anderer Fall auch aus Indien berichtet, wir hatten beide, also der Mann und die Frau, jeweils 10.000 Rupien versprochen. Dieses Jahr hatten wir 100.000 Rupien auf 100.000 Rupien erhöht und auch Huzur um Dua gebeten. Ihr Geschäft lief nicht so gut, aber dennoch hat Gott ihnen dies ermöglicht. Nämlich, sie haben ein einziges Geschäft gemacht, eine einzige Transaktion geschlossen, wo sie 230.000 Rupien Profit gemacht haben und dadurch konnten sie ihre Chandas Tariq-e-Jadid bezahlen. Ein anderer Fall aus Indien, eine Frau, sie hat versprochen, dass das, was sie einnehmen wird, indem sie die Tiere von anderen weidet, hinaustreibt,
auf Weide uns zurückbringt, dass wir sie in Tariqa Jadid einzahlen. Wie ich berichtet habe, diese ärmere Ahmadis haben ein sehr hohes Niveau an Opferbereitschaft und sie hat das dann auch gemacht. Ein anderer Fall, auch aus einer sehr armen Familie, wo die Tochter 100 Rupien versprochen hat, und zwar auch gegen den Rat ihrer Mutter. Mit Gottes Gnade ist es so, dass das Niveau der Opferbereitschaft in Indien sehr zunimmt, auch wenn die Zentrale da unterstützt. Möge Allah sie alle segnen. Die reicheren Ahmadis und ihre Jamaats sollten immer versuchen, ihre Brüder mitnehmen und unterstützen. Möge Allah sie dazu befähigen, damit die wahren Lehren des Islam in der Welt Verbreitung finden, weil nur wenn wir zusammen Fortschritte erzielen, können wir diese Lehren des Islam verbreiten. Möge Allah auch die muslimische Umma dazu befähigen, den wahrhaftigen Liebhaber des heiligen Propheten zu erkennen, damit die wahrhaftige, richtige Bruderschaft in der Welt Verbreitung findet. Amen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر